Wusstest du, dass der größte Juwelenraub Großbritanniens von einer Gruppe von Rentnern verübt wurde? 2015. Das Hatton Garden Schließfachzentrum in London galt als unknackbar. Hochmoderne Alarmanlagen, meterdicke Betonwände, ein Tresor voller Millionen. Aber eine Crew von Kriminellen mit einem Durchschnittsalter von 63 Jahren hatte andere Pläne. Sie nannten sie die Diamond Weasers, die Diamantenkeucher. Monatelang studierten diese Großväter jedes Detail. Sie entdeckten eine Schwachstelle. Am Osterwochenende wurde die Sicherheit reduziert. Mit schwerem Industriebohrer durchbrachen sie die Betonwand, schalteten die Aufzüge aus, plünderten 73 Schließfächer. Millionen in Gold, Schmuck und Bargeld. Verschwunden. Die Polizei war fassungslos. Rentner hatten den perfekten Coup gelandet. Aber dann machten sie einen fatalen Fehler. Sie begannen sich über die Geldaufteilung zu streiten. Am Telefon. Die Polizei hörte mit. Überwachungskameras verrieten ihre Identität. Der geniale Plan, zerstört durch Gier und alte Gewohnheiten. Manchmal ist das Alter doch nicht nur Weisheit.